Hallo und herzlich willkommen wieder bei Die Selbermacher. Heute mal ein Blick direkt auf unseren Kamin im Hintergrund. Darum soll es nämlich auch mal gehen. Diese Scheibe seht ihr so ein bisschen, ganz dreckig, ist hier normal. Im Winter wird er viel gebraucht, viel genutzt. Die Sache ist halt, der verrußt auch sehr schnell. Wie kriegt man ihn am besten sauber? Nun, da gibt es ja die unterschiedlichsten Mittelchen im Baumarkt oder auch im Einkaufsmarkt, die super viel versprechen, nicht ganz billig sind, bestimmt auch sehr gut. Ich habe mal was ausprobiert und das für sehr gut befunden. Das wollte ich euch heute mal zeigen und ich zeige euch einfach mal, was wir dazu brauchen. Ganz einfach, eine Flasche, egal was für ein Hersteller das ist, geht auch gar nicht um den Inhalt, womit man es kaufen kann, sondern hier ist einfach nur Wasser drin in der Sprühflasche. Dann habe ich 3 Tücher Küchenpapier von der Küchenrolle. Und ich habe mir aus einer stinknormalen Haushaltszeitung 3 Blätter A3-Format ungefähr zusammengefaltet und das brauchen wir dazu. Wie das geht, zeige ich euch jetzt, nehme ich euch einfach mit. Hier seht ihr sie schon, dreckige Scheibe, so sieht sie aus von innen, ne? Wenn man rauffasst, total rußig. Was machen wir zuerst? Als erstes Wasserflasche und ordentlich einsprühen. Müsst schauen, unten tropft das eventuell ein bisschen runter, aber das ist nicht so das Problem. Dann nehmen wir das erste Zeitungspapier und wenn ihr mal so in den Kamin reinschaut, ich zeige euch das mal. Da ist er. Seht ihr das hier? Da ist noch die Asche von gestern Abend drin. Und das ist auch gut so, denn die brauchen wir jetzt dazu. Also einmal den Schwenk wieder zurück. Und dann geht's los. So, dann als erstes Zeitungspapier und richtig abreiben. Ihr seht, der erste Dreck, der geht schon runter, ohne Probleme. Ja, kann ruhig richtig schmieren und schieren, denn es geht jetzt erstmal nur darum, den ersten Dreck runterzumachen. So, aufpassen, dass das nicht zu trocken wird. Lieber zwischendurch nochmal nachsprühen. Warum? Sage ich euch gleich. So, und dann, ihr seht, so sieht das dann schon aus, das Papier, schon ganz schön mistig. Einmal umdrehen, andere Seite, nochmal genau das gleiche. Wie geht es dann hier weiter? So, hier zeige ich euch, hier ist so ein bisschen eingebrannt schon die ganze Geschichte, ist ein bisschen schwieriger sauber zu machen, geht aber auch. Wie? Zeige ich euch. So, jetzt haben wir das erstmal soweit vorbehandelt und jetzt heißt es wieder sprühen. Das Dreckige kann man noch nehmen, kann man noch gebrauchen, wenn es noch nicht zu kaputt ist. Auch mal ein bisschen nass machen. Und jetzt kommt die alte Asche zum Einsatz. Einditschen, dann haben wir so einen leichten Film drauf. Und damit kann man jetzt schön wie schmirgeln. Das Interessante bei der Asche ist, die schmirgelt zwar den Ruß von der Scheibe, aber sie macht keine Kratzer in die Scheibe rein. Das ist das total Coole. So, und dadurch, dass die Scheibe noch immer schön feucht ist, wenn sie zu trocken wird, einfach nochmal nachsprühen. Ist so ein richtiger schöner Schmierfilm drauf und damit kriegt man eigentlich alles runter. Seht ihr selbst die Ecken ohne Probleme. Geht ganz einfach. Wenn es zu glatt wird, einfach nochmal in die Asche eintauchen und das ganze Spiel nochmal. So, hier wird es ein bisschen zu trocken. Zack, einmal ein Sprüher drauf. Dann kommt wieder der schöne Schmierfilm zustande. Und dann seht ihr, kriegt man das alles glänzend sauber. Auch hier unten in der Ecke, was einem eigentlich, wenn die Kamintür zu ist, nachher gar nicht auffällt so richtig, aber einfach um der Genauigkeit halber wollen wir das dann einfach mal schnell machen. So,
Hier ist noch ein klein wenig. Brauchen wir noch mal kurz ein bisschen Asche. Zack. Kann man auch machen. Einfach mal kurz sonst auf das Papier direkt drauf sprühen. Die Feuchtigkeit, ne? So. Gut. So, jetzt haben wir das soweit sauber. Das kommt dann einfach in Ascheeimer, zack und rein. Jetzt kommen die Küchentücher, die ich vorhin erwähnte, zum Einsatz. Nochmal einmal nass machen und dann schön sauber polieren. Da fällt einem dann auch noch ganz genau auf, wo man vielleicht noch was vergessen hat. Deswegen sagte ich ja vorhin, habe ich mir 3 Zeitungsstücke fertig gemacht, dass man bei Bedarf immer noch mal nachschmirgeln kann. So wie hier vorne, machen wir dann gleich. Gehen wir erstmal hier hinten. Hier sieht die ganze Geschichte schon sehr schön aus. So. Ne, das war nur ein Wasserfleck. Alles gut. So, so sieht die Scheibe dann noch schon gleich bedeutend besser aus. So, so sieht es aus, glasklar. Und auch wenn ich sie jetzt zumache, das ist doch mal ein Unterschied, ne? Vorher, nachher, absolut top, absolut genial. So, und so. Das war's, die Scheibe ist wieder sauber, ohne groß Aufwand, ohne groß Kosten, weil die Kosten des Wassers belaufen sich auf 0. Zeitung bekommt man jede Woche irgendwo eine in den Kasten gesteckt und das Küchenpapier, das ist auch verschwindend gering, die Kosten. Das war so mein Beitrag, einfach mal ganz kostengünstig, schnell die Kaminscheibe wieder sauber machen, mit der vorhandenen Asche aus dem letzten Brennvorgang sozusagen. Wenn es euch gefallen hat, Daumen nach oben. Kostenloses Abonnieren nicht vergessen und ansonsten war es das. Tschüss sagen, die Selbermacher. Ciao!